In Dreierräts ist aktuell Despota und ich will hier zeigen, wie man es allein mit Pokémon von unter 1500 WP besiegt. Während des Räts werde ich hier bei Obers Let's Play auch noch ein paar Konter dazu vorstellen. Wie man sieht, alle meine Pokémon in meinem Team sind unter 1500 WP und ich möchte jetzt mal euch vorstellen, wie man so einen Despota auch besiegen kann mit so geringen oder schwachen Pokémon, solange man die richtigen Konter wählt. Denn Despota ist ein Gestein- und Unlicht-Pokémon und dementsprechend ist am effektivsten Kampf, weil es eine doppelte Schwäche dagegen hat. Das heißt, ich habe nur Kampf-Pokémon im Einsatz, wie zum Beispiel mein Hariyama. Das ist ein Kampf-Pokémon mit Angriff Konter und der Ladeattacke Wuchtschlag. Das hält einigermaßen gut aus, allerdings ist er nach einer gewissen Zeit natürlich trotzdem weg und so kommt mein nächstes, nämlich Maromai. Das ist auch ein Kampf-Pokémon, reines Kampf-Pokémon mit Angriff Konter und der Ladeattacke Wuchtschlag. Hier nutze ich noch eine Möglichkeit, die es einen einfacher macht, nämlich die Wetterverstärkung bedeckt, denn dadurch sind die Kampf-Pokémon wetterverstärkt, sprich ihre Angriffe machen mehr Schaden und dadurch mache ich es mir auch einfacher, diesen Raid. Also, wenn man schlechte Pokémon hat, sollte man am besten darauf achten, auf diese Wetterverstärkung. Mein Flambirex ist leider jetzt schon weg. Das war ein Feuer- und Kampf-Pokémon mit Angriff Fußkick und der Ladeattacke Fokusstoß. Aktuell ist Quapo im Einsatz, das ist ein Wasser- und Kampf-Pokémon mit Angriff Zertrümmerer und der Ladeattacke Wuchtschlag. Und man sieht, das Leben von Despota geht schon einigermaßen runter. Und ich setze hier absichtlich keine Krypto-Pokémon ein, die 20% mehr Schaden machen würden, auch keine legendäre Pokémon oder Mega-Entwicklungen, denn dadurch ist es verhältnismäßig noch einfacher als sowieso. Jetzt ist Noxan da, das ist ein Kampf-Pokémon mit Angriff Konter und der Ladeattacke Nahkampf. Despota ist schon ein bisschen im hohen Bereich, schon länger, also es sieht gut aus, dass dieser Solo-Raid auch mit diesen kleinen Pokémon funktioniert. Also wichtig ist immer, auf den richtigen Konter zu achten. Und ich weiche absichtlich hier nicht aus, denn ich will zeigen, dass man allein mit guter Vorbereitung auch gewinnen kann. Denn wenn man ausweicht, wäre es natürlich noch besser. Hier ist Toxiquack da. Das ist ein Gift- und Kampf-Pokémon mit Angriff Konter und der Ladeattacke Wuchtschlag. Ist allerdings nicht mehr viel zum Einsatz gekommen, denn Despota ist besiegt. Man könnte hier natürlich auch noch bessere Pokémon verwenden, wie zum Beispiel alle Krypto-Kampf-Pokémon sind natürlich viel besser hier im Kampf. Wenn man welche hat, sollte man sie nutzen. Oder eine Mega-Entwicklung, nämlich Mega-Schlappohr mit Kampfangriffen. Oder ganz normale, Anführungszeichen normale Pokémon wie ein Lucario, Capilz, Meistergriff, Lokok, Karadonis, Kalagladi, Simsala. Wichtig dabei ist, dass sie alle Kampfangriffe haben. Hier verwende ich eine silberne Beere, um die meisten Bonbons herauszubekommen beim Fangen vom Despota, denn diese Bonbons sind wirklich gut. Ich nutze auch gerne, denn Despota kann man sehr gut in Raids einsetzen, wie zum Beispiel mit den Attacken Biss und Knirscher, wenn man jetzt gegen Mewtwo kämpfen will, oder als Gesteins-Pokémon mit Katapult und der Ladeattacke Steinkante, wobei Katapult man nur mit einer Top-Sofort-TM bekommt. Die Bewertung hier mit 3 Sternen, naja, nicht ganz so gut, aber die Bonbons kann ich für meinen Krypto-Despota nutzen, insbesondere die XL-Bonbons. Fragen bitte in die Kommentare und wenn dir das Video gefallen hat, gib bitte einen Daumen nach oben bzw. abonniere meinen Kanal, am besten mit Glocke, damit du kein neues Video von mir verpasst.